Vom Paradies zum Problemfall. Es ist die schwierigste Situation in der Geschichte der Stadt Baunatal. Wir müssen uns jetzt unterhaken, sonst kommen wir an der Stelle nicht durch die Krise. Der Wohlstandsmotor Volkswagen stottert. Vieles muss gestrichen werden. Vieles wird teurer. Mittlerweile geht es bei uns nicht nur darum, dass die Betreuungsgebühren elitär 100-fach, 200% teuer geworden sind, sondern es ist problematisch für berufstätige Mütter überhaupt einen Betreuungsplatz zu bekommen in Baunatal. Und das kann es nicht sein. Das ist eine Wette mit der Zeit letztlich, denn wenn man auf eine Branche, ein Unternehmen setzt, dann wird man früher oder später mal kalt erwischt. Max will wissen, wie kann man eine Stadt retten, die am Tropf eines kranken Großkonzerns hängt. Die 9-jährige Clara fühlt sich in der Kindertagesstätte Astrid Lindgren Haus zwar pudelwohl, ihre Mutter Kathleen Dorst ächzt aber angesichts einer deutlichen Gebührenerhöhung. Für Betreuung und Mittagessen zahlt sie jetzt insgesamt 35 € mehr im Monat. Es ist halt schade, weil es manchen Kindern dann auch da, wo weniger Einkommen ist, die Chancengleichheit nimmt in der Gesellschaft. Ist einfach so. Zusätzlich fällt bei ihrer 1-jährigen Tochter ab August die bislang kostenlose Vormittagsbetreuung weg. Die kostet dann für unter 3-Jährige 100 € pro Monat. Von Baunatals Ruf als Paradies für junge Familien ist für sie angesichts dieser Zahlen nicht viel übrig geblieben. Mittlerweile bezahle ich für ein Krippen- und ein Hortkind quasi die Hälfte von meinem Nettogehalt im Monat für Betreuung als berufstätiges Elternteil. Verantwortlich für die Maßnahmen ist Bürgermeisterin Manuela Strube. Der Grund für ihr Finanzproblem hat sie vom Rathausbalkon direkt vor Augen: die Fabrik von Volkswagen. Von der fließen schon länger deutlich weniger Gewerbesteuern in die Stadtkasse. Sie rechnet in den kommenden 5 Jahren mit einem Haushaltsloch von knapp 60 Millionen €. Das Geld muss anderweitig reingeholt werden, nicht nur von den Kindern. Es wird jeder Baunataler merken, weil wir haben der Politik vorgeschlagen, die Grundsteuer zu erhöhen, weil die Grundsteuer betrifft alle gleichermaßen anhand der Grundstücksgrößen, wie Gewerbe als auch Bevölkerung. Dabei war es doch immer eine Traumbeziehung zwischen Volkswagen und Baunatal. Als sei der Käfer das offizielle Logo der Stadt, ist er überall zu finden. Am Ortseingang wird man von ihm herzlich willkommen geheißen. Er steht vor den Mercedes-Bussen der Polizei und sogar direkt vor dem Büro der Bürgermeisterin. Manuela Strube ist seit 2 Jahren im Amt. Von ihren Vorgängern hätte sie sich etwas mehr Sparsamkeit gewünscht. Wir haben ja schon Geld zurückgelegt, aber wir haben halt natürlich auch investiert, damit es der Bevölkerung hier im Baunatal gut geht, damit wir natürlich auch eine attraktive Stadt sind. Vielleicht hätten wir eine Sporthalle weniger bauen sollen oder einen Kunstrasenplatz weniger bauen sollen. Das wäre angesichts der Gewerbesteuerentwicklung ganz sicher eine gute Idee gewesen. Lagen die Einnahmen im Jahr 2012 noch bei mehr als 104 Millionen €, sorgten erst die Probleme in der Automobilindustrie und dann 2 Jahre Pandemie für einen drastischen Rückgang auf unter 10 Millionen €. Ivo Bischof lehrt Finanzwissenschaft an der Universität Kassel. Für ihn kommt die Entwicklung in Baunatal nicht überraschend. Solange das Ganze gut läuft, sind alle sehr zufrieden und meistens wird dann nicht die notwendige Vorsorge getroffen, wie man sich das gewünscht hat. Wenn man sich spezialisiert auf eine Branche, dann ist man auf Gedeih und Verderb an den ökonomischen Erfolg dieser Branche gebunden. Baunatals Abhängigkeit von der Automobilbranche begann 1957, als sich das Volkswagenwerk auf dem Gelände des heutigen Stadtteils Altenbauna ansiedelte. Die Bauernhöfe, die bis dahin den Ort bestimmt hatten, wurden abgerissen. Das neue Baunatal entstand. Der Konzern wird schnell zum größten Arbeitgeber der Region. Volkswagen bringt Wohlstand. Viele Millionen nimmt die Kommune durch die Gewerbesteuer ein und investiert kräftig in dem Glauben, dass es immer so bleiben wird. Was man sagen kann aus allgemeiner Forschung ist, dass es meistens dort, wo Geld politisch auf dem Tisch liegt, es auch ausgegeben wird und es sehr schwer fällt, Sachen zurückzuhalten. Und da ist sowohl die Politikerinnen und Politiker, die gerne um die Wiederwahl kämpfen und dort natürlich mit Ausgabenprogrammen punkten können, aber auch die Bürgerinnen und Bürger hören natürlich sehr gerne, dass es viel zu verteilen gibt. Mit dem Aquapark hat Baunatal sich das größte Freizeitbad in der Region Nordhessens gegönnt.
Die Rundsporthalle mit mehr als 2000 Plätzen wird gebaut. Der örtliche Fußballverein bekommt mit dem Parkstadion eine schicke neue Heimat, die allerdings etwas überdimensioniert wirkt. 7600 Zuschauer hätten hier Platz. In dieser Saison kamen bislang durchschnittlich 350. Vielen Baunatalern drängt sich jetzt der Verdacht auf, dass ihre Stadt nicht nur Opfer der Krise ist, sondern auch viele Jahre lang über ihre Verhältnisse gelebt hat. Hätte man so ein bisschen mehr zurücklegen müssen in den letzten Jahren oder was glauben Mag Sie? sein, ja, aber Bürgermeister wahrscheinlich mit vollen Händen. Kam ja immer. Man hatte mal gedacht, bei VW, große Arbeitgeber, dass die halt gut Einnahmen eingespielt haben und deswegen auch ihre Steuern gut bezahlt haben. Was glauben Sie denn, wie man so ein bisschen unabhängiger von VW auch werden kann? Vor allem sollte man fragen, was die neue Generation Z interessiert, weil die gehen in den Arbeitsmarkt. Und da sollte man vielleicht mal reinhören. Und schon jetzt ist eine weitere Zuspitzung der Krise absehbar. Zwar arbeiten aktuell noch rund 16.500 Menschen im VW-Werk. Durch das Aus des Verbrennungsmotors und die zukünftige Ausrichtung auf die E-Mobilität wird sich aber auch hier vieles ändern. Man braucht ja nicht mehr so viele Arbeitskräfte, wenn man an den E-Motoren arbeitet. Das halbiert sich ja annähernd, sodass wir ja andere Berufe haben. Ich meine, wir haben ja auch Arbeitskräfte, die zukünftig noch mal Berufe suchen. Wie viele andere Baunataler beobachtet auch Kathleen Dost die Situation ganz genau und hofft, dass Baunatals Weg vom Paradies zum Problemfall schnell aufgehalten werden kann.